29 Und als ich so lange, so lange gesäumt, In fremden Landen geschwärmt und geträumt, Da ward meiner Liebsten zu lang die Zeit, Und sie nähte sich ein Hochzeitkleid, Und hat mit zärtlichen Armen umschlungen, Als Bräut kam den dümmsten der dummen Jungen. Mein Liebchen ist so schön und mild, Noch schwebt mir vor ihr süßes Bild, Die Pfeilchenaugen, die Rosenwänglein, Die glühen und blühen ja aus, ja ein, Dass ich von solchem Lieb konnt weichen, War der dümmste von meinen dummen Streichen. Die Pfeilchen Paula Vielen Dank.